agaga. Dali digya ka lang maturog. Ay, yung mati mo, maulid man yan ka kay Prince. Dali gani digya ka gani maturog ka na kun. Ay, yun mo dyan, may maugid. Ura ura ka pulaw nga. Alauna ka magaba turog. Ulit yun. Ulit dyan. Ikaw tudok na. Cheers! Cheers! Cheers lang. Maria Clara ist sauteuer. Was denkst du, was das kostet, Maria Clara? Du? Nee, eine halbe Flasche reicht, ja. Wie spät ist es jetzt in Deutschland? Wie spät ist es in Deutschland jetzt? Hä? 15 to 12. 14 Uhr. 14, das ist 14, ist das 7 Stunden, ja. 7 hours. Nami mo doon na, no? Bagora tapos hilot, day. Ist es denn immer noch so kalt in Braunschweig? Hier noch? Oh. Ihr könnt auch macht auch ein Eis trinken, Eis trinken hier. Coca-Cola und ein bisschen Eis drauf da und dann trinkt er das. Ayan, login mo. Ah, es geht so. Es regnet jeden Morgen regnet. Ja, jeden Morgen. Habe ich noch nie erlebt. Das ist Ulit, ja. Ulit dyan. Ikaw tudok na. Cheers! Cheers! Cheers lang. Maria Clara ist sauteuer. Was denkst du, was das kostet, Maria Clara? Du? Nee, eine halbe Flasche reicht, ja. Wie spät ist es jetzt in Deutschland? Turog, rabantak, ang kapaway. Dumabalda ako. Siguro yung munan. Yung pamulong ko rang kahit. Bitte? Ja, manchmal ja, manchmal nicht. Das kommt drauf an. Das ist immer so. Ich bin heute Morgen um 2 Uhr aufgewacht nachts, weil ich habe mich ganz früh hingelegt, weil ich so kaputt war von dem Motorsägen. Ja, dann bin ich um 2 Uhr aufgewacht, habe 2 Toast gegessen mit Erdnussbutter und dann habe ich mich wieder hingelegt da und dann habe ich geschlafen da. Aber Manong tagay tanay. Arisga datan. ich bin dann nach dem Motorsägen bin ich so müde, ne, dass ich gar nicht mehr kann. Mir tut dann alles weh, die Schultern, die Knie, die Beine, das tut mir alles weh da, ne. Und so Chili. Und, ja. Und wenn ich säge, dann ist Cindy manchmal, setzt sie sich hin, dann ist sie so kaputt, dass sie schon gar nicht mehr kann. Dann macht nur Kagel, die macht dann weiter. Ne? Die bringt dann neues Holz an, das muss ich dann wieder sägen. Ne? Und alles komplizierte Sachen, nicht so wie in Deutschland. Oh, Lea spielt auch. Lieber Gott. Und Mike, guck mal hier. Wie die heißt. Oh, jetzt. Ja. Guck mal an da. Jetzt wissen wir. Extra eine neue Tischdecke drauf. Post. Ja, hier Martin und hier der Schwiegersohn
Und Lilly und alle hier. Tantan in. Oh, jetzt haben wir hier aufgebaut hier. Das ist ernst. Guck mal hier. Jetzt macht er ernst. Oh, da muss man gucken, wer aufmacht. Ah. Hier ist die Mike. Hier ist Lea Jane hier. Ne? Oh, welche. Oh, 1,000. 10,000 hier. Yes. Oh, so viel. Jetzt geht's los. 4, 4, 3. Ah. Oh, jetzt. Oh, Mike. Boss. May porte ako dyan, hindi mo may porte. Boss, book mo to. So, ano? Tawag ako porte lang. No, but Liberty hold, not too much money now. No? Liberty is safety, no? But Leah is a big one. Have 1,000 here. No? You look. Malapit na ako na. Oh. Leah Jane. Mike is a loser in the moment. No. Oh, yeah. Ang tabog ka, este ba? Ang flower tray ah. Oo, may bayad doon. Flower tray. May. Ora jara. Flower tray. Oh, Leah go safety, Este man. safety, but Liberty, no. Liberty is not so much. But Mike is a defense. Mike very defense. He make a defense. Here, my things is make open. Oh, he make open. Oi. Oh, Mike. Brenda. Oh, never show it. No, play this. Jordan play. Jordan. Wednesday. Wood, cellphone, ginalantaw tayo ikaw sa cellphone, Mayad magali, abo lang, kabati nga nakambal ka dyan ay. Bago lang ko man nagbista, kay bakasyon ko tulad mon. Ama ko lang taon ko silipon ko, bisan na sa CCTV kung dyan. Nagasaot ang pan, nagasaot ang internet, ang anak. Ginawula, guro ni Unding ako ni Karel. Ano di Karel? Nagasaot ang ray. Pero hindi ko mabatian. Kung magambal si Unding, ikaw lang mabatian ko. So sana, kadagam, sumalig yun eh. Mama? Ay, nang labasan, nakapon, yung tingnog na ko, labana. Bakasyon ko tulad nga si Manamon. Sa rumaan malagaw kami ni Zoe. Mapabaybay kami. Abay, tirayo to. Rayo 5 ka oras biyahe. 3 kami kadla. Kagabi ito Ibo ba ito mo sunod? Kami lang ni Zoe. Bakasyon gamay
Summer ron di jamon bakasyon ron ni Zoe sa eskwelahan grade 2 ron. Ay, sinimaw mo. Kami lang ni Zoe madrive kami sa train. Ha? Bakit salang ka? Labot gani sa Germany talanga. Nakalabot gani sa Paris. Sabi ko to ba? Wala, tingnan wala takong kwarta patawad gid ko. Thank you.